Deri. Und schön, dass du das hast zu Forest. Da, wo mer, glaub ich, alles abgesperrt haben, was absperren geht. Und jetzt hoffen mer, dass das da. Ja, das ist das schon gesehen, ich weiß es nicht. Auf alle Fälle, das ist jetzt unser zweiter Stock. Bauen mer dann da oben hier und dann können mer vom zweiten Stock da oben, da wo der andere Hammer ist, Ding. Schauen mer, wenn ich das wieder herum hab. Jetzt sind mer einfach herum, aber das sehen mer dann schon. So. Das schaut bis jetzt ganz gut aus. Ich hoffe, dass es so bleibt. So, Ropes haben mer, glaub ich, auf alle Fälle schon mal. So, Ropes haben mer schon mal. Können mer das schon mal mehr oder weniger hernehmen. Hey, wenn die halt mal wegbleiben, die bleiben halt aber auch nicht weg, gell? Schon ein bissel ein Problem. Jetzt machen mer das da herum fertig bei uns. Huch. No. So, jetzt. Wie viel braucht mer da? Das weiß ich gar nicht. Ne, da kann ich das vor unten fertig machen. Ach, es ist cool, ich denk, das geht gar nicht. Also, die Person, die wo das anschaut, oder die Personen, die wo das anschauen, auf YouTube oder auf Twitch, wenn man grad dabei ist, je nachdem, entweder einen Kommentar oder im Chat eine Nachricht reinschreiben, ob mer auf vegetarisch umstellen, dass mer uns bloß noch in der Nacht treffen könnten. Wenn überhaupt. Weil einfach blöd ist, irgendwie da oben zu gehen und dann kann ich nie was bauen, weil ich einfach immer bloß die ganze Zeit am Kämpfen bin und das ist halt dann auch ein bissel nervig, finde ich. Ein bissel doof. Weil dann nur irgendwie Ding, es ist zwar dann Action da, aber ich finde jetzt die Art von Action nicht so toll. Aha. Da einfach oben rein. Können mer mal schlafen. Zwei Stämme braucht mer noch, um unser erste Ding da, unser erste, ich weiß gar nicht, was, muss ich gleich mal nachschauen. Unser erste Dings da fertig. Da mal zu. Da weiß mer nie, was passiert bei denen. Aber wir stehen jetzt bei uns oder nicht. Kann ich schon schlafen? Nein, ich kann noch nicht schlafen. Ha. Der wird da jetzt Feierabend machen. Ah ja. Leiter ausmachen. Ach nein, das wollte ich nicht. Das wollte ich. Ich hab schon wieder so lange kein Forest mehr gespielt. C, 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 C. Hab ich da noch irgendwas drinnen? Fuß? Fleisch? Fleisch da drin. Ah. Ja, den Leg will ich sicher wissen, das muss ich droppen. Drop it. Drop it. Drop it, drop it, drop it. Also ich hoffe mal, dass die da jetzt nicht mehr aufkommen. Wenn ich da die Dinge, die Effigies da stehen hab. Die mer gleich mal mitnehmen. Nicht weit, oder? Ja. Ah ja, gut. So, gehen mer jetzt einmal schlafen. Nein, immer noch nicht. Die Frage ist ja, Wie baut man en Stick Bake un en Rock Bake? Ah, fangen schun widder zum Schreien an. Ja, kjennt's net dann, wenn's schun do seid's. Ich steh genau do. Do steh ich. Kummt's her. Kummt's her. Also der Ofe is zwar cool, aber ich hätt irgendwie mehr Ding, weißt du, ich dät's cooler finden, wenn von Haus aus dann schun in der Ding war. Also so e Feuerstelle. Weil im Prinzip is so jetzt is ja sei. So, kumm schun. Okay. So. Schau mol uff hier. So. Ach, bei die Vögel kann man mol vorbeischauen, gell? Ah ja, stimmt doch, ja, Holz geholt, hab ich schun widder voll vergessen. Nix, nix, nix. Schaut's do aus? Kann man ja vielleicht e bissel Sichtweite do erhöhen. Ah, nein, das is alles falsch. Do, bla, keine Ahnung. Genau. Medium. Ah, das is das andere. High, Medium, das lass ma jetzt mol so am besten. Continue. Ach, das sin noch e paar Hasen. Ich brauch ja Hasen. Ihr Nicht-Hasen. Das bringt mir nix. So. Jetzt mol schnell essen. Trinken. Bam. Do is e Riet, braucht ma sowieso jetzt net. Gegen den kann uns do ja eigentlich nix, ne? Also hol ich mir unsern Speer raus, so. Ach, mol die Hasen, gell? Ha. Selber schuld, würd ich mol sagen, oder? Ah, ich hab kein Stick, gell? Boah, das dauert ganz schön lang. Ah, so knapp. Warum hat die jetzt so langsam wieder? Hat die wieder langsamer gemacht dann? So, jetzt schauen wir mal. Throwable Rock Bake, what the fuck? Ach, das is der kleine Ding da. Ja, net. Weg auf alle Fälle schon mal. Ich glaube, das wird so ein Kleines sein. Tät ich mal sagen. Oder? Ja, das ist der Kleine. Also wahrscheinlich für den Großen. Also für den Ding werden wir drei brauchen. Und für Really? Du willst mich doch verarschen. Zieh ich immer zwei Dinger oder was? Du hast irgendwas erwischt, oder? Ah, Eichhörnchen brauch ich nicht. Jetzt hab ich wieder so lang gespielt, dass ich es nicht mehr kann. Das gibt's nicht. Was, einmal wirft er so, einmal wirft er so. Versteh das nicht. Ich brauch doch bloß ein bissel Ding. Ich hasse viele. Du möchtest mich so verarschen. Den einen tut langsam. Weiß zwar nicht warum. Aber es ist so. Ha. So, zwei. Zwei Hasis haben wir jetzt. Das hat doch den wirklich viel langsamer. Ah. Eins, zwei, drei. Ah, das. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Eins, zwei, drei. Ach, fuck, das ist der. Vielleicht zwei Seile. Eine. So, zwei noch. Aha. Okay, jetzt muss ich erst mal das Fleisch zurückbringen. Mein Gott. Das hat sich jetzt wieder rentiert. Die Beeren, die wachsen auch nicht nach. Kommt schon. Das gibt's ja nicht, hey. Ey, der Wind, ey. Der ist schon so extrem. Warum kann ich bloß drei Hosen? So, komm schon. Tun wir mal Rehe rein. Können wir jetzt mehr oder weniger auflassen. So. Okay, Hab keine Energie mehr. Ja, die han noch frisch. Die han noch Schnee. Do kemmen mer net hinterher. Mein Gott, hey. Oh. Tja, do hammer aa schun, des gibt's ja net, hey. Heit is kaa guter Tag irgendwie. Wo wirft der den hie heit? Jetzt wirft er uff emol do um, hey, ich check's langsam nimmer, wie der des wirft. Puh. Geht doch, so mögen mer des. Weiß net, des wo mer brauchen. Des andere. Do vielleicht irgendwo aa was. Was, was, was? Is schun widder raus, okay. Is kaa Hos oder was? Des gibt's ja net. So kaa Hos is, des kann aa net sei. Müssen irgendwie sei. Des is mehr oder weniger so de Standardplatz für die, ja. Ah. Und beim Laufen geht's aber mal besser. Ich weiß aa net warum. Ja, mehr hier net, ja. Des Reh schun widder. Do is kaa Hos. Do war aa noch was. Müssen mer eh schun widder zurück zum Aslan. Dann tun mer mal e bissel was anderes als wie jagen. Dann kann mer e bissel am Haus weiterbauen, ich hab eh Bock gehabt. Genau, des machen mer. Do brauchen mer die Holzdinger noch. Des hört sich gut an, oder? Des hört sich gut an. So. Jetzt hole mer die Holzdinger. Na. Do is schun widder en Aromat. Wie geht denn des bitte? Wie kommt denn der bitte do überhaupt uff? Des is aa noch e fetter. Des is e fetter. Es is ja die Treppen uffgegangen. Seh ich do unten richtig, dass do e Ding is? Is der grad ausgelaufen? Oder net? Tja, aber wenn er da hinten is, kummt er net aus. Schaue mer mal. Macht mer das Tür zu, wenn er draußen is? Jetzt muss ich mir da echt was überlegen für da unten. Warum kommen denn die da auf? Warum gingen die da auf? Das is doch total unlogisch. Hey, da muss ich's halt wieder abreißen. Aussekommen tut er net, das is schon mal klar, aber wo er halt is, das is auch immer die Frage. Jetzt mach ich mal die Treppen und dann schaue mer weiter. Solang der da rumgurkt da draußen, is mir das wurscht, aber wenn wieder einer rum is oder drei, das is dann net so cool. Dann kann ich einfach mal so schnell zwei Holzstämme wegschmeißen. So. Ja, ja. Schee geht's da hin. Also entweder mir reißen mer das unten ab, die Treppen, oder... Ja, boah, ich brauch mer se eh nimmer. Okay, oh, is der schon wieder auf dem Boden? Der geht einfach an den Effigies vorbei, das muss schon aufgehen. Dem is das scheißegal. Wenn's eh keinen von denen interessiert, dann brauch ich bald gar keinen mehr. Gib mir doch für die Effigy Mühe und dann wird die net mehr respektiert von denen. So. Und zwar müssen mer aufheben, gell? Weil mir brauchen nur zwei. Dann haben wir unser Seilrutschen fertig. Ich glaub, dass der einfach da hinten despawnt is. Na, hier kommen mer weiter nirgends. Das weiß ich halt leider. Ja, wenn was zu is, is was zu und da kann man trotzdem einfach durch. So. Komm schon. So, das is schon mal die erste Wand. Die erste von vielen. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, also 45, ne? 45 braucht man da herum. Unten braucht man dann auch nochmal zwei bei dem Ding. So, die zwei legen wir unten hin. Ich hoff jetzt mal, dass da keiner is. Jetzt die ganze Zeit was war einfach, gell? Hä? Ach, das Effigy sieht man von da oben her. Ich möcht das jetzt net anzünden, weil das verdammt noch mal ganz Zeug. Wow. Sesek. Tatsache, die haben da so ein Ding gesteckt, gell? Die Vögel, die sind einfach überdimensioniert laut. So, jetzt war der Capo da und jetzt gehen wir mir wieder. Puh. Gott sei Dank. Ich hab jetzt echt keine Lust auf Kämpfen grad. Ich wollte eben jedes Mal noch in jeder Folge jetzt kämpfen müssen. Weil sie mich nicht in Ruhe lassen. Das ist echt nervig dann irgendwann. So. Gut, den mal speichern. Speicher die Speich. Und schön, dass ihr da wart. Lasst ein Like da, lasst ein Kommi da, lasst ein Abo da, falls ihr noch nicht abonniert habt. Also, habe die Ehre, bis Montag.